Welcher der folgenden Sätze ist richtig? Es ist mir wichtig, pünktlich zu sein. Oder mir ist es wichtig, pünktlich zu sein. Es kommt auf die Situation an. Heute geht es darum, warum Deutsche in einer Situation eine bestimmte Wortstellung wählen, aber in einer anderen Situation eine andere. Denn im Deutschen geht es nicht nur darum, was du sagst, es geht auch darum, was du in den Fokus stellst. Und genau hier werden viele Lernende unsicher, weil das Deutsche mehr Möglichkeiten bietet als das Englische. Schauen wir uns das erste Beispiel noch einmal an. Es ist mir wichtig, pünktlich zu sein. Dieser Satz ist neutral. Du stellst einfach eine Tatsache fest. Jetzt die zweite Version. Mir ist es wichtig, pünktlich zu sein. Auch korrekt, gleiche Bedeutung. Kein Grammatikfehler. Aber dieser Satz macht etwas anderes. Die Wirkung ist eine andere. Indem du mir nach vorne stellst, lenkst du die Aufmerksamkeit darauf, für wen es wichtig ist. Ein Muttersprachler hört das oft so. Für mich ist es wichtig, für andere vielleicht nicht so sehr. Dieser Gegensatz ist meistens beabsichtigt. Und genau hier fangen viele Lernende an, sich unwohl zu fühlen. Es sind diese feinen Unterschiede, nicht nur die richtigen Wörter zu wählen, sondern auch das richtige Gefühl mitzutransportieren. Das ist der Übergang von B2 zu C1. Feinheit, Nuance. Wichtig dabei, das ist kein Muttersprachler gegen Lernender Problem. Muttersprachler benutzen beide Varianten ständig, aber fast immer bei einer bestimmten Absicht. Schauen wir uns ein weiteres Paar an. Es ist für viele Leute schwer, Deutsch zu lernen. Das ist neutral, reine Information. Jetzt vergleichen wir das mit für viele Leute ist es schwer, Deutsch zu lernen. Wieder korrektes Deutsch, aber jetzt steht für viele Leute im Fokus. Das klingt oft tröstend, beruhigend, empathisch. Als würdest du sagen, du bist nicht allein, vielen geht es genauso. Das ist großartig, wenn genau das deine Absicht ist. Wenn nicht, kann der Satz schwerer wirken, als du es eigentlich wolltest. Noch ein letztes Beispiel. Es macht mir Spaß, Deutsch zu lernen. Sehr natürlich, sehr häufig. Und jetzt, mir macht es Spaß, Deutsch zu lernen. Auch völlig in Ordnung, aber jetzt liegt der Fokus wieder auf mir. Das kann so klingen. Ich habe Spaß daran. Andere vielleicht nicht. Manchmal ist das genau richtig, manchmal eben nicht. Viele Lernende denken, wenn ich nicht mit dem Subjekt anfange, klingt mein Deutsch fortgeschrittener. Also stellen sie nach vorne mir, für mich, für viele Leute, zu Hause, in Deutschland. Grammatisch gesehen stimmt das. Kommunikativ angesehen fügen sie aber oft eine Betonung hinzu, die sie gar nicht beabsichtigt haben. Deshalb fühlt sich der Satz plötzlich falsch an. Nicht falsch im Sinne von inkorrekt, sondern nicht passend zu dem, was du eigentlich sagen wolltest. Hier ist eine einfache Regel, die du wirklich benutzen kannst. Wenn du eine neutrale Aussage machst, fang mit es an. Wenn du etwas hervorheben, kontrastieren oder jemand trösten willst, stell das andere Element nach vorne. Mehr ist es nicht. Keine Tabellen, keine neuen Regeln, nur Absicht. Wenn sich dein Deutsch manchmal einfach repetitiv oder sogar ein bisschen langweilig anfühlt, ist das oft ein gutes Zeichen. Das bedeutet meistens, du benutzt neutrale Strukturen. Du überlässt den Satz nicht. Die Bedeutung kommt klar durch. Natürliches Deutsch ist oft weniger clever, als Lernende erwarten. Diese Entscheidung, neutral oder betont, ist genau das, was Deutsch mit der Zeit richtig klingen lässt. Wenn dir hier etwas klar geworden ist, passt das nächste Video zur Inversion perfekt dazu. Dort siehst du, wie Deutsch mit Wortstellung Fokus erzeugt. Klick darauf und mach weiter. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!